Musik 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 So Eine sehr interessante Woche geht zu Ende Ich war sehr ereignisreich Ich grille, alte Sch*** Was willst du, Jung? Da hat einer mein Gesicht gestohlen Oh Gibt es ein Problem, oder was? Gibt es ein Problem, oder was, Jung? Es hat einer mein Gesicht gestohlen Es sieht ganz lecker aus hier Ja, es war eine englischreiche Woche, muss man sagen doch recht gut viel gesehen viel erlebt und ich muss sagen jetzt kriege ich auch langsam Hunger also mach das richtig Ich gebe es nix Ich gebe es nix Ich gebe es nix für dich Rodriguez Nimmst du hier, nimmst du deine Benita Weißt du, deinen kleinen hier, dein Weißt du, dein Esel kannst du nach Texas zurückreiten, Junge Rodriguez ist böse Mein Stiefelknecht Ich bin recht böse, ich bin recht böse, Junge Jetzt möchte ich mich an dieser Stelle Du musst dich verabschieden, ich verabschiede mich hier für die Gastfreundschaft bedanken Wegen Gastfreundschaft, Junge Guck mal hier, guck mal das hier, guck mal hier Siehst du das? Wirklich gut aus, ja, muss man sagen Davon bekommst du nix, bekommst du davon Ehrlich? Nix bekommst du Jetzt bin ich aber schon traurig, ehrlich Da muss ich aber auch Spätzchen fressen Wie gesagt, es geht eine angestreiche Woche zu Ende Apropos, Paypal me Du mit der ja Mistgabel Was willst du bekennen, Junge? Paypal me Alter Patron, du So, ähm Ja, ich wollte mich hier von euch verabschieden jetzt Bavaria Woche ist zu Ende leider und äh Schauen wir mal bis nächstes Jahr Ich hoffe, die ganzen Schusstests und so waren aufschlussreich für euch, haben euch gefallen Wir schießen ja nicht mehr, hier, guck hier Wir schießen nicht mehr Gucken wir an, ihr säuft hier da das lecker Bier Der Mund hat jetzt gereicht, ja Wie ist das? Ja Freunde, macht's gut Und das sagen wir auch mal im Namen der Gunpower Community Willst du jetzt mal Namen direkt ziehen oder was? Das ist ja ne GPC Sagt der immer, es heißt GPC Ach du Schluck Hör doch auf da Ist doch scheiß GPC Gut, das war's dann Ich mach die Postkutsche klar Bayerisches Bier Jaja, unterbara Ich mach jetzt die Postkutsche klar Und fahr zurück nach Texas Also, gehabt's euch wohl Bis die Tage Bis ich wieder in Texas bin Habt ihr Hunger? Habt ihr Hunger? Ja Ja Bekommt aber nichts Ja Bekommt aber nichts Ach, das geizigt der Mann Aber das würde ein Bayer niemals zugeben Wenn jemand wissen möchte Wie Doc Snyder wirklich aussieht Ich hab ihn grad inkognitor erwischt So sieht der Mann ja aus Mit seinem Gewehr Hat er ein Holzbein Es ist ein Ein Mann mit dem Holzbein Also hier ein Klappergestell Es ist ein Ein Klapperstrauß Jetzt genug Das war's Ich habe ein Klapper Das war's Böker Das war's Woh Das war's Aufhörbar Das war's Das war's Die Die Das war's Das war's Die Musik Mein Liebespferd hat gerade ein paar Haufen gemacht. Du kannst dir einen Pferd abnehmen, das soll deine Belohnung sein. Musik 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 Musik